Jetzt genau, kommen jetzt die beiden kommen Herren. Die beiden, Christian Lindner und Marco Buschmann, und wir hören rein. Pressekonferenz mit dem FDP-Vorsitzenden Christian Lindner und dem Generalsekretär Dr. Marco Buschmann. Wir beginnen wie immer mit kurzen Eingangsstatements. Danach ist Raum für einige wenige Fragen. Ich rufe Sie dann auf, dann warten Sie bitte, bis meine Kollegen mit dem Mikro bei Ihnen sind, damit Sie alle gut verstehen können. Und los geht's, lieber Herr Lindner, bitteschön. Ja, meine Damen und Herren, alle Parteien der früheren Ampelkoalition haben bei der gestrigen Bundestagswahl sehr deutlich verloren. Ganz offensichtlich gab es eine stark gewachsene Unzufriedenheit mit der Politik der Bundesregierung und insbesondere der Ampelkoalition als solcher. Deshalb halten wir unverändert für richtig, dass die Freien Demokraten im vergangenen Herbst Neuwahlen in Kauf genommen haben, um unserem Land jetzt auch einen neuen Aufbruch zu ermöglichen. Wir haben ja große Aufgaben, denen wir uns stellen müssen als Gesellschaft hinsichtlich unserer wirtschaftlichen Entwicklung. Wir haben diese enorme Polarisation in Deutschland. Und die Welt wartet nicht auf unser Land. Auch in der internationalen Politik wird sich eine neue Bundesregierung positionieren müssen. Diese Neuwahlen waren aus unserer Sicht, wir haben das auch im Präsidium und im Bundesvorstand besprochen, diese Neuwahl war also für unser Land wichtig, selbst wenn wir als Freie Demokraten einen hohen Preis gezahlt haben. Wir haben gekämpft, aber wir haben den Wiedereinzug in den Deutschen Bundestag verfehlt. Nun wird meine Partei sehr sorgfältig analysieren und auch Schlussfolgerungen ziehen. Das politische System als Ganzes verändert sich ja, ist in deutliche Bewegung geraten. Wir sind die Partei der Eigenverantwortung und deshalb suchen wir auch nicht die Schuld für unser Wahlergebnis bei anderen, sondern werden in einer neuen Parteiführung dann uns selbst neu aufstellen, um an alte Erfolge anknüpfen zu können. Die FDP ist weiter ein politischer Faktor. Wir sind im Europäischen Parlament vertreten, in Landesregierungen, Landesparlamenten und auf der kommunalen Basis. Die FDP hat fast 70.000 Mitglieder und ich darf sagen, die Organisation der FDP ist auch nach diesem Wahlkampf kerngesund. Insofern ist die Situation jetzt deutlich anders als 2013, als die Organisation selbst notleidend war. Das ist jetzt nicht der Fall. Eine nächste Parteiführung wird eine gesunde und stabile Organisation mit einem Unterbau übernehmen. Wichtige Voraussetzungen für ein Comeback bei der nächsten Bundestagswahl. Wir haben einen geordneten Übergang, das haben wir hier heute auch in Präsidium und Bundesvorstand beschlossen. Der wird stark koordiniert durch die Gruppe der Landesvorsitzenden. In diesem Kreis besprechen wir auch dann die nächsten Schritte für diesen politisch-organisatorischen Übergang, der dann ja auf dem Bundesparteitag, der ohnehin turnusgemäß die Führung neu wählt, abgeschlossen sein wird. Ich hatte schon gesagt, dass ich ja nicht zur Verfügung stehe für eine Fortsetzung meiner politischen Arbeit in der FDP. Ich bleibe natürlich meiner Partei eng verbunden. Und da, wo ich gefragt werde um Rat oder um Tat, da bin ich dann auch nach etwas Distanz auch weiterhin zur Stelle. Aber in einer führenden Rolle sehe ich mich nicht. Ich will Ihnen danken für die Begleitung meiner Arbeit und die der FDP über die vergangenen inzwischen ja einigen Jahre. Bleiben Sie bitte weiter an der FDP interessiert. Ich bin sicher, es lohnt sich. Soweit also noch FDP-Parteichef Christian Lindner, der hier gewissermaßen seine Abschiedsrede gehalten hat. Er will nicht mehr in führender Rolle in der FDP tätig sein nach diesem Wahldesaster. Die FDP hat ja den Wiedereinzug in den Bundestag verpasst. Reden kann ich jetzt darüber mit Ulf Poschardt, Herausgeber der Weltgruppe. Tja, Ulf, warum hat es die FDP eigentlich nicht geschafft, sich eine verlässliche Wählerbasis aufzubauen, wie zum Beispiel die SPD, wie die Grünen, sondern man hat ja den Eindruck, da wird wie in der freien Marktwirtschaft eben immer nach Performance entschieden und wenn die Marke nicht performt, dann wird sie halt nicht mehr gekauft bzw. gewählt.
Das ist natürlich herrlich. Wir Liberalen sind so. Wir lieben Erfolg und wir sind nicht sonderlich begeistert, wenn Leute nicht performen. Das ist ja auch eine nicht sonderlich weit verbreitete Tugend in Deutschland. Also ich glaube, es war mal auf einem FDP-Zukunftskongress vor wirklich 14 Jahren, organisiert von dem ganz jungen Christian Lindner, wo in einer Rede der Satz fiel: Der Markt ist gerecht. Das ist ja unser Mantra für Liberale. Jeder Markt ist gerecht. Auch der politische Markt ist gerecht. Und dieses Ergebnis ist auch leistungsgerecht. Warum? Weil die FDP in eine Koalition gegangen ist. Ich glaube, das war die absolute Fehlkalkulation auch von Christian Lindner, der immer eine hohe Sympathie hatte für die SPD. Der mochte die Partei einfach. Er hat nicht Jamaika gemacht, weil er Merkel und die Grünen so als eine Einheit erlebt hat. Er hatte gedacht, zwischen SPD und Grünen als so ein Vermittler ökonomischer und politischer Vernunft zu agieren, das könnte was werden. Er und Olaf Scholz hatten anfänglich wirklich ein sehr enges, sehr vertrautes Verhältnis. Das war eine Fehlkalkulation. Und dann kam es zu einer Reihe von einfach Entscheidungen, auch personell, jemand wie Ferda Ataman zur Diskriminierungsbeauftragten. Das ist einfach für klassische Liberale, sind das rote Tücher. Dann die, wie ich finde, bescheuerten Videos. Wir erinnern uns bei irgendeiner Abtreibungsentscheidung da, so wie so die grüne Jugend in alt und öde und in scheußlichen Kostümen da durch den Bundestag im Keller zu hüpfen. Also dann wurden viele Fehler gemacht. Ich glaube, Christian Lindner hat es versäumt, in seiner Zeit als Parteivorsitzender echte Nachfolger aufzubauen. Und als man jetzt in den vergangenen 10 Tagen, also ich habe es gefeiert, da Lindner und Kubicki, die zwei für die Zweitstimme, das sind natürlich auch keine wirklich frischen Figuren, passt so ein bisschen zu Olaf Scholz und Friedrich Merz. Also man hat da so ein Ensemble von Leuten, die man schon gefühlt immer hatte. Es hat nicht gereicht. Ich finde es sehr bedauerlich. Aber wie gesagt, die Liberalen können sich nicht beklagen. Sie haben viel verbockt. Klammer auf, Klammer zu. Vielleicht eine Sache, die in Deutschland speziell ist. Der Badwill von Seiten der Journalisten, also wenn man sich an die Kampagne wegen dieser lächerlichen PowerPoint-Präsentation Gedanken gemacht hat und die Art und Weise, wie das skandalisiert wurde, macht schon deutlich, also als Liberaler ist man nicht nur nicht beliebt, sondern man kriegt einfach immer maximalen Hass ab. Aber wie gesagt, Liberale sollten nicht rumheulen und empfindlich sein. Aber wie geht es jetzt weiter? Du hast das gerade schon angesprochen. Ein Nachfolger, Nachfolgerin hat Christian Lindner nicht aufgebaut. Wer jetzt nach vorne drängt, sind Wolfgang Kubicki und Marie-Agnes Strack-Zimmermann. Beides keine frischen Gesichter. Nö, aber zumindest ist Wolfgang Kubicki ein frisches Konzept für den Liberalismus. Nämlich, das ist so ein haudegenhafter, sehr, sehr populär, bierzelttauglicher Liberalismus. Während Frau Das geht jetzt wieder als frisch. Ich finde ja, weil die FDP über Jahrzehnte eine Partei der Honoration, es war eine sehr feine Partei, Hans-Dietrich Genscher, Gerhard, das waren eher Leute der ganz feinen Zwischentöne. Das ist Wolfgang Kubicki nicht nur, sagen wir mal vorsichtig, der kann richtig losballern, erinnert da am ehesten an die starke Oppositionsphase von Guido Westerwelle. Christian Lindner konnte immer beides, der konnte sehr scharf werden. Wer ihn aber in Hintergründen mit Intellektuellen erlebt hat, da merkt man, oh Gott, der liest ja viele Sachen, der weiß ja ganz viel und so. Das kam alles nicht rüber. Aber wie gesagt, die Liberalen dürfen nicht rumheulen. Sie sind abgestraft worden für ein schlechtes Ergebnis. Und jetzt sehe ich hier gerade Wolfgang Kubicki, der ans Mikrofon kommt. Und ich finde, Frau Strack-Zimmermann ist indiskutabel für klassisch liberale Wähler. Aber ich finde in der Tat, die beiden eher senioralen Figuren sind nicht wirklich ein Aufbruchssignal. Ich glaube, Kubicki wäre eine klassische Übergangslösung. Allerdings fällt mir im Augenblick unter den Jüngeren niemand ein, dem ich das zutraue. Wirklich niemand. Und das ist ganz traurig. Ich bin ja einer der wenigen Journalisten, die wirklich bei der FDP bis hin, was machen da die Julis, welcher Landesverband, wen haben die da? Ich gucke so drauf und muss sagen, die sind schon ganz schön blank. Und vielleicht war es das für die FDP. Sagt Ulf Poschardt, Herausgeber der Weltgruppe. Dankeschön für das Gespräch. Sehr gerne.